Ja. Hey Bro. Morgen. Hey, ist bei dir alles okay? Abgesehen davon, dass du mich geweckt hast, klar, warum meinst du? Ja, du bist immer noch im Bett. Es ist erst 11 Uhr. Ja, und du bist gestern am 10 Uhr schlafen. Und bin noch am Handy gsi bis um 1. Schau, Bro, ich weiss, dass irgendetwas nicht stimmt. Du schlafst überdurchschnittlich viel, dein Zimmer sieht seit Tagen unordentlich aus, du verbarrikadierst dich da rein, du redest mit niemandem mehr. Bist sicher, dass alles gut ist? Schau, Bro, ich weiss nicht, ob du das kennst, aber ich kann mich gerade irgendwie zu nichts überwinden. Und nach jedem bisschen ist mein Körper so brutal kaputt, dass er einfach komplett auf Shutdown geht. Die kleinsten Sachen werden plötzlich zu riesen Mammutaufgaben. Ein bisschen so, als wäre ich gerade einfach müde vom Leben irgendwie. Und warum hast du das nicht wollen sagen? Ich möchte niemanden damit belasten, dass ich mein Zeug nicht auf die Reihe bringe. Los Bro, ich kenne das, wie es ist, wenn man einfach nicht mehr mag und einem alles ein bisschen zu viel wird. Aber du bist in keinstem Sinne eine Belastung. Im Gegenteil, du bist eigentlich eine relativ grosse Bereicherung für mich und für mein Leben. Lass mich dir eins sagen: Du bist nicht allein. Nicht allein, wenn es um die Gefühle geht, und nicht allein, wenn es darum geht, das Ganze auszubaden. Manchmal muss man einfach ins kalte Wasser springen und sich getrauen, das anzusprechen, was einem manchmal am schwersten fällt. So wie es du jetzt gerade gemacht hast. Weil glaub mir, es kommt mehr Gutes zurück, als man vielleicht denkt. Ich helfe dir gern, Bro. Lass uns das Ganze gemeinsam machen.